Guten Abend, meine lieben Leute, meine liebe Familie, die Familie, die Kinder haben, die Familie, die gut feiert in dieses Jahr 2019, die Weihnachten. Ich habe mir gewünscht, mit meinen Kindern Weihnachten zusammen zu verbringen, aber was macht der junge Amt? Zerstört mir wieder das Liebe auseinander. Der Jugendamt nimmt mir wieder meine Tochter weg am 27. November. Wieder bei Pflegefamilie, wo sie früher war, zurückgekehrt. Ich bin fast 3 Jahre, ich feiere nicht mehr die Weihnachten, wegen meine Kinder nicht dabei waren. Das ist sehr traurig. Schon Dekoration, aber ohne Kinder. Mein Sohn ist mit mir zusammen, wir hatten uns zusammen und meine Tochter Magloire, die jetzt in Pflegefamilie wieder zurückgekehrt. Das ist sehr, sehr traurig, dass die Jugendamt die Familie immer kaputt machen. Jahr für Jahr, jeden Tag. Mein Sohn war 2 Jahre im Heim, ich habe kein Weihnachten gefeiert. Meine Tochter war 1 Jahr in Pflegefamilie, habe ich kein Weihnachten gefeiert. Meine große Tochter haben gesagt, Mama, wir feiern Weihnachten nur, wenn alle dabei sind. Aber meine Kinder kommen dieses Jahr zurück, 2019. Ich habe mir gewünscht, ich habe wirklich gefreut, wir zusammen Weihnachten zu feiern. Was macht der Jugendamt mäßig? Nicht mehr wegen Diskussion, wegen, dass ich mit ihnen nicht zusammen weiterarbeiten möchte. Nimm mir das Kind wieder weg, weil der Jugendamt noch Sorgerecht gehabt. Ich habe kein Sorgerecht. Die Gericht zieht mir mein Sorgerecht weg, wegen guter Ergebnis. Aber dazu werde ich nochmal sprechen. Lieber Jesuskind, du hast mir das Kind gegeben, du hast mir meine Tochter gegeben, du hast mir meine Kinder gegeben, damit ich diese Kinder großziehen. Nicht das Kind in Pflegefamilie groß werden oder nicht mit Pflegefamilie zu tun haben. Ich muss meine Tochter zurückhaben. Wieder diese Weihnachten haben wir wieder abgesagt mit Geschwistern. Wir wollten nur zusammen feiern. Ohne Geschwister, ohne Magloire, wir können die Weihnachten nicht feiern. Ohne meine Tochter Magloire, wir können die Weihnachten nicht feiern. Aber das interessiert niemanden. Es interessiert keine Jugendamt. Hauptsache, das Kind ist in Pflegefamilie. Er geht zu verdienen, aber nachher sagen die, dieses Kind ist gefährdet. Das Kind ist gefährdet, das Kind im Heim. Jedes Mal, erstmal ist in Heim gekommen, weil ich Auseinandersetzung mit dem Jugendamt, die nicht mehr gewahrsam, das Kind hinter meinem Rücken weg. 2 Monate, wieder zurückgekommen. Und dann, gerichtlich gibt mir eine Gutachter. Gutachter schreibt wieder negativ über mich, über meine Tochter. Das Kind ist wieder weg. Zu behaupten, ich kann meine Tochter nicht großziehen. Von wegen. Ich habe 2 Kinder großgezogen, ohne mit dem Jugendamt zu tun. Und da habe ich Gymnasiumabschluss, meine lieben Leute. Gymnasiumabitur. Heute ist meine 2 Tochter glücklich miteinander. Und ich bin sehr traurig, dass ich jedes Mal Weihnachten feiere ohne meine Kinder. Aber irgendwann, das Gott wird euch bezahlen. Weihnachtsbaum steht da, fast ohne Geschenk, aber mein Sohn kriegt sein Geschenk gut angepackt. Ich kann euch nur zeigen. Ich habe diesen Weihnachtsbaum gemacht wegen meiner Tochter, wegen meines Sohnes, dass wir zusammen hier in Beckingen Weihnachten verbringen. Aber wir müssen leider wieder weg, weil wir können nicht nur wir beide hier sitzen müssen, wir wollten woanders gehen. Wo die Leute, wo die Familie sind. Weil nur wir beide ist total langweilig. Ohne meine Tochter ist total langweilig. Und das macht uns traurig, genauso mein Sohn ist genauso traurig. Gesetzgeber kann euch das Gesetz nicht ändern. Meine Tochter Magloire gehört bei mir, gehört nicht in Pflegefamilie. Egal was meine Tochter sagt, ich will nicht zu meiner Mama. Er spielt mit Gehirn von meiner Tochter, damit meine Tochter das sagen kann. Alle Kinder lieben zu ihren Eltern, alle Kinder. Genauso, ich mache Weihnachtsmusik. Wir genießen das, aber
das ist nicht alles von uns. Was gut von uns ist, zusammen zu sein und nicht ohne Jugendamt. Ich will meine Tochter Magloire zurückhaben. Ich habe das nämlich jetzt satt. Ja, ich bin die Mutter von Magloire. Ich vermisse meine Tochter. Ich habe euch alles gezeigt, wie ich meine Wohnung dekoriert habe. Ich habe mich gefreut, nämlich mit meinen Kindern zusammen zu feiern, mit meinen Kindern alle zusammen. Wir haben uns gefreut, genauso wie Magloire Geburtstag am 20. November. Die Geschwister haben sich gefreut, dass wir zusammen waren. Und wir wollten genauso zusammen auch Weihnachten feiern. Aber was macht Jugendamt? Dass ich lange mit Jugendamt gearbeitet, 1 Jahr, ich habe gesagt, wann ist diese Sache zu Ende? Ich habe einem Anwalt gesagt, ich will meine Sorgerecht wieder beantragen. Diese Sache ist wieder mit Problemen gekommen, dass ich gesagt habe, ich wollte nicht mit dem Jugendamt zusammenarbeiten. Und dann kommt die Diskussion, die Jugendamt Kindergarten nimmt mir meine Tochter, meine Magloire weg, wieder in eine fliege Familie, wo die früher war. Und dann geht die auch in die Schule, wollte meinen Sohn auch abholen, aber mein Sohn hat abgesagt. Niemand zwingt meinen Sohn, 12 Jahre alt, in die Hand zu stecken, niemanden. Ich habe Vielfalt gesehen, dass 11-Jährige gestorben ist, Derek. Mein Beileid für die Familie, das tut weh, dass ein Kind sein Leben aufgegeben wegen dieses Problems von dem Jugendamt. Aber niemand reagiert zu viel davon, weil die sind alle egoistisch. Egoistisch Politik, scheiße Politik. Die Kinder gehören zur Familie. Bei uns in Afrika, die Kinder, egal wie gut ist die Schwester, die gehören zur Familie. Die Kinder, ich habe meine Tochter nicht geschlagen, nicht verhungert, nichts. Aber der Jugendamt sagt, meine Tochter ist gefährdet bei mir. Weil das ist ihr Satz immer, die sagt immer so. Das kennt uns alle. Ich will Deutschland, Frau Merkel, Gesetzgeber, ich will meine Tochter haben. Der Jugendamt hat das getan, der hat gedacht, ich will mit ihm kämpfen, ich will mein Blatt, nee, ich habe alles locker gelassen. Aber ich habe meine Kinder zurückbekommen, ich habe das Jugendamt überzeugt, dass ich Mutter bin und ich möchte meine Kinder. Ich bin müde, ich bin krank, ich stehe auf, ich mache meine Kinder essen. Meine Kinder Wäsche waschen, bügeln, alles ankaufen. Ich bin keine kranke Frau, ich bin ganz gesunde Frau. Deshalb, ich möchte meine Tochter Magloire zurückhaben. Ich möchte meine Tochter Magloire zurückhaben. Ich will überall Plakat aufkleben, mir ist egal. Wenn sie mich umbringen möchte, dann bring mich um. Aber ich möchte meine Tochter Magloire. Ich möchte meine Tochter Magloire. Die soll ihn in Ruhe lassen. Sie braucht niemanden. Sie passt auf, in die Schule. Sie hat eine gute Schule beginnen und er hat Freunde und alles. Fußball spielt er und mein Sohn braucht Ruhe vom Jugendamt. Ich will niemand meinen Sohn anpacken. Was diese Köln-Jugendamt mit meinem Sohn damals gemacht, ich habe das nur Erinnerung. Deshalb, ich möchte das Jugendamt meine Tochter Magloire zurückgeben und dann diese Gutachter, was sie geschrieben haben, Moment. Das ist der Brief von Gutachter. Diese Gutachter, das ist Praxis von Recht, Physiologe, das ist in Düsseldorf. Ich werde das noch darüber sprechen. Ich wollte wissen, wer kennt diese Gutachter. Ich werde das Fotografieren im Netz stellen, zu fragen, wer hat schon diese Gutachter gearbeitet. Oder diese Gutachter hat schon eine Familie glücklich gemacht, eine gut geschrieben oder nur negativ. Ich wollte wissen, ganz Deutschland, wer kennt diese Gutachter, die meine Tochter 2 Jahre war, die nicht gut Deutsch sprechen kann und hat mit meiner Tochter gearbeitet, wie ich es unneu gemacht. Wie dort mit meinem Sohn, meiner Tochter gearbeitet habe, gelernt habe. Genau diese Gutachter hat gemacht, weil meine Tochter 2 Jahre war. Und ich kann diesen Unterschied. Darüber will ich nochmal sprechen. Ich will mal ein Foto machen.
Das ist die Praxis des Rechtes Physiologe, das Dr. Nicole Halk, das ist Karlstraße 31 40 210 Düsseldorf. Aber ich fotografiere das. Ich werde es im Netz stellen. Ich werde wissen, wer hat mit dieser Gutachter schon zusammengearbeitet, die zufrieden war mit dieser Gutachter, die negativ geschrieben über meine Tochter. Wenn meine Tochter heute im Heim ist, wenn ich so gerecht verloren habe, das ist wegen dieser Gutachter. Dass heute meine Tochter in Fremdfamilie lebt, die nicht gewartet habe, dass heute meine Tochter Angst habe, sondern ich habe am Mittwoch Termin gehabt, mit der Tochter zu treffen, am Mittwoch. Ich habe gesehen, dass meine Tochter Angst hat. Hat mir gesagt, Mama, ich komme, ich habe keine Lust mitzukommen. Mama, ich habe keine Lust mitzukommen. Meine Tochter denkt immer, wenn er zu mir geht, dieser Jugendamt kommt, nimm mich wieder weg. Besser, ich bleibe immer, wo ich bin. Mir egal, was meine Tochter sagt, ich will meine Tochter zurück haben. Und ich mache keine 2 Gutachter-Tests. Ich mache keine 2, es gibt keine Gutachter, die gut schreiben für die Familie. Die sind alle negativ, weil das ist ihre Arbeit, die sind alle in einem Topf. Jugendamt, manche die Richter, die Gutachter sind alle in einem Topf. So ist das. Und ich werde diese Gutachter im Netz stellen, zu wissen, welche Familie hat diese Gutachter glücklich gemacht oder gut gearbeitet oder positiv, negativ gearbeitet. Dankeschön. Ich wünsche euch alle Familien vor Weihnachten gut ruhig ein neues Jahr, wie euch sind. Ich habe alles für meine Kinder gemacht. Ja, ich habe alles für meine Kinder vorbereitet. Ja, Weihnachtsbaum für meine Kinder angerichtet. Ich bin keine Mutter, die Kinder nicht glücklich machen. So, Weihnachtsmusik läuft. Und hier ist meine